Ich werde dieses Land retten und die Leute werden mich lieben. Der Staat wird mir einen Orten dafür verleihen, mit Erdkompanie und mit Musik. Da-da-da-da! Und dann der Bundespräsident. Werden in aller Munde sein. Wein, Weib und Gesang, das ist das einzig politische Motto in Österreich. Was machen Sie, wenn Sie mal keine Kohle mehr haben? Dann mache ich Schulden. Und was ist, wenn Sie das schulden, dann immer mehr zurückzahlen können? Na, was ist dann? Dann lasse ich mich einsperren. Und trieb im Penis die ganzen alten Freunde aus der Partei wieder. Und wenn alle Stricke reißen, dann hänge ich mich auf.